Wasser Was will Wasser? Wasser will mehr Wasser will was Meerwasser Was fasst Wasser Wasser fasst Wasser fasst Wasser fasst Wasser fasst Wasserfass. Was kann Wasser? Wasser kann wach. Wachwasser kann. Was. Wasser kann. Wasserkanne. Was kennt Wasser? Kanne kennt Wasser. Wasserkanne erkennt was. Wassermass. Regenwasser. Wasser regt was. Regenwasser regnet. Regen reicht Wasser. Wasserreich Regen. Wasserreich. Wasser riecht Wasser. Riecht Wasser. Wasser riechen. Wasser reichen. Wasserspeicher. Wasserspeit Wasser. Wasserspeit Wasser. Wasserkraft. Wasserspeichert Kraft. Wasserkraft. Wasser. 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 Wasser ist unsere Kraft, die der Erde, die des Windes und die der Menschen und der Tiere. Im Wasser ist unsere Kraft und es erinnert sich an unsere Kraft mit seinem Denken. Wasser ein Gedächtnis, Wasser hat Geist, Wassergeist. Und dann hört es auf. Es hat aufgehört mit dem Regen, es reicht. Das Wasserreich riecht, es töst in der Ferne. Die Nässe weicht. Die Feuchte zieht mit dem Landwind übers Wasser. Es riecht wieder nach Sonne. Wer zieht das Wassersiegel? Alles ist nass, durch und durch, durchgezogen. Vom Wassermass durchgezogen ist die Erde ein nasser Schwamm. Doch schon lange überschwemmt. Ein Wasserfass von einer Wasserkanne ergossen. Voll bis zum Rand. Überschwemmlich voll. Land unter. Das Meer will das Wasser. Es kann es fassen. Die Sonne will das Wasser. Sie kann es fassen. Doch die Erde ist voll. Kein Mensch will ein Wasser mehr. Er fasst es im Regen kommen. Nun, schon lange über voll. Der Mensch will kein Wasser mehr. Leise. Der Regen hat aufgehört. Die Nässe weicht. Denn die Sonne siegt das Wasserreich. Kann das Meer es fassen? Ich fasse es nicht. Leise. Der Regen hat aufgehört. Die Nässe weicht. Denn die Sonne siegt das Wasserreich. Kann das Meer es fassen? Ich fasse es nicht. Leise. Der Regen hat aufgehört. Die Nässe weicht. Denn die Sonne siegt das Wasserreich. Kann das Meer es fassen? Ich fasse es nicht. Leise. Der Regen hat aufgehört. Die Nässe weicht. Denn die Sonne siegt das Wasserreich. Kann das Meer es fassen? Ich fasse es nicht. Ich fasse es nicht. Leise. Der Regen hat aufgehört. Die Nässe weicht. Denn die Sonne siegt das Wasserreich. Kann das Meer es fassen? Ich fasse es nicht. Ich fasse es nicht. Ich fasse es nicht. Ich fasse es nicht.